Ja? Philipp. Hey. Philipp. Hey, mach mal auf. Philipp. Phil! Oh, wie geil, ich finde das so witzig. Philipp. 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 Ja, wacht nicht auf. Ja. Kann ich mal kitzeln? Ja, kitzeln mal. Halt mal die Hand fest, sonst fällt die runter, das tut weh. Bei dem seine Hand ist schwer. Ja, der wacht auf, ey. Kitzeln weiter. Hey. Philipp. Komm, ich geb dir mal so einen Kuss wie Don Röschen, warte. Mal film mal. Philipp, aufwachen. Hey, Phil. Hier, Ja, warte. Phil. Ja. Komm mal wieder klar, ganz kurz. Wir müssen dich was fragen. Was? Ey, Phil, ich bin jetzt vom AAA hier hingelaufen. Nur wegen dir, Süßer. Süßer. Hast du gehört, Süßer? Hey, Sweetie. Phil. Philipp, mach mal ganz kurz die Augen auf. Nein, hör auf. Willst du weiter schlafen? Phil. Soll ich dir eine Cola oder sowas von Mc's holen? Ja? Oder einen Cheeseburger? Ja, aber wenn ich wiederkomme, wachst du auf, okay? Du musst das ja essen. Ja genau, ich hole ihm was zu essen. Ja, was zu trinken am besten. Wasser. Ja, nimm mal seine Hand, ich bin mal weg.